Hallo und herzlich willkommen zurück zu Folge 3 von Let's Play Minecraft Hardcore mit dem Dömel. Hallo zusammen! Hallo. Ich glaube, wir sollten vielleicht langsam mal minen. Und der Speicherplatz auf meiner Festplatte ist klein. Da muss ich dann auch mal schauen. Nehmen wir noch die Folge auf und dann schaue ich dann. Ja, wie viel hast du jetzt? Ja, eine halbe Stunde braucht schon 60 GB oder so. Nein, eigentlich nicht. Aber ich habe gerade hure FPS Drops. Was soll das? Oh, aber das stimmt, wir haben eine halbe Stunde Paintball aufgenommen. Wenn ich 61 GB grosse Warte schnell, Ordnung ich habe gerade gar keine FPS mehr. Ich bin gerade wieder da. Tschüss. Okay, jetzt sollte es wieder gehen. Ja, nichts. Habe für zwei Kohlen. Okay, wieder da. Und jetzt habe ich wieder ein bisschen mehr Speicherplatz. Wieso nicht, muss man mal externe zulegen. Und jetzt können wir wieder weiterspielen. Oder einen fettigen PC kaufen wie ich. Was? Einen fettigen PC kaufen wie ich. Ein Fegen. Fetzigen. Aha. Sorry, mein Mikrofon. Ein Fegen PC, oder? Ja. Eater. So, Weiter. wir haben unglaubliche zwei Eisen. Willst du deine auch noch drin tun? Ah, von wo habe ich? Nö. Die Hälfte von mir aufgesammelt. Habe ich aufgesammelt schon? Ja. Okay, komm Wenn mal. wir... Soll ich mal gehen? Ja, jetzt geht Nacht. Das ist blöd. Was sein? Da aussen I'm müssen wir coming home, coming home. Tell the world that I'm falling down. Weißt du, sorry, das interessiert doch niemand, ob sie heimkommt, weißt Voll. So etwa so wie: Oh na, what's my name? Oh na, who the fuck cares? Na. I do. Was hast du hier? Rock. Hier. Shit, wir haben nicht. Gell, du hast auch keinen Sand. Nein, das habe ich auch schon gedacht gehabt. Ich tu jetzt da mal ein bisschen Ja, Terrasse wo hast du machen. die Eisen her da? Da, la Chest. Das heisst Koffer. Ich schwöre, ich hasse Franz. Aber das ist auch richtig. Ja. Soll ich einen Vorplatz mit Dirt machen? Kusch. Ja, sieht nicht schlecht aus von hier. Da haben wir unten noch gut einen Mob-Spawner. Soll ich dort echt noch am besten ausleuchten? I got a feeling. Ja. Das ist Ah, sowieso Junge, das Loch müssen wir dann auch noch anschauen. Da. Also, Wo? das eine. Wer? Wer? Oh, Wir. Hu. Dort ist das eine, wo wir hast probiert mit Sand das Zeug zu plätten. Ja. Das finde ich eine gute Idee. Jetzt gehen wir Kennst noch ein mich? bisschen schaufeln. Ja, nur gute Idee. Gell, So. kannst du den Zuschauern gerade mal beweisen, ich habe nur gute Ideen. Oder Ja, meistens. Fast ausnahmslos, ja. We need dirt, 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 dirt. We need dirt, dirt. Also, komm mal. Dove? Ich meine, woher? Was ist das Problem? Schlafen. Hast du Nester gemacht? Du. Oh, du Liebe. Das Oh, ja, ist wirklich gerade. du überraschst mich immer Den hast du schon wieder. gebracht. Ich weiss. Drum, Wiedererkennungswert und so Ah, weiter. ja. Oh, ich bin echt müde. Man merkt es fast nicht. Verstehe das nicht, in der Ferien bin ich geng am müdesten. Müde, müder, am müdesten. Ah! Am müdesten. Ah. Spider Rock. Ist das Skelett am Verrecken gewesen? Ja, drei Knochen hat's gedroppt. Drei Knochen, kann das überhaupt? Oder zwei, vielleicht habe ich schon einen gehabt. Wo ist mein Schwert? Jetzt hätte ich es fast verkackt. Mir däucht's, Ich ja, bin immer hure der froh. Letzte so ein FPS-Drop. Weißt du, wenn ich es geht so. Ich bin hure froh. Heat on mast, Heat on mast, top of the mast. Ich bin hure froh, geht der Sound wieder. Wieder. Ja, vielleicht ist es wegen Server. Oh, dort ist auch noch ein Creeper. Sollen wir angreifen? Weiß doch nicht, kannst. Ah, komm hier rauf. Da, Creeper, Creeper. Komm. Das ich. Fail. Puh, bin ich grad erschreckt. Erschrocken. Hey, wenn man mir würde zuschauen. Irgendwie. Facecam. Ja, das hätte ich mal echt zu machen im Fall. Eh, nee. Nicht zum Aufladen, einfach zum mich selber zu amüsieren. Lol, wir haben Ein Gil kann sich auch 21. anders selber amüsieren. Spaß. Trollen. Ja, man kann auch auf 9gag gehen, die Bilder schauen. Ja, das habe ich auch gemeint. Warum? Unsere Terrasse ist einfach nur ein Ding breit. Interessant. Dick, meine ich. Nur, dass du nicht drauf runtergrabst. Vielleicht könnte man sie noch Holz machen oder so. Oder ein Holzboden oder ein Holzrand. Ey, das wäre mal noch. Soll ich mal ausprobieren, einen Holzrand zu machen? Was? Weißt du, bei der Terrasse. Du weißt ja, wie ich jetzt hatte vorher, oder? Ja. Ja, kannst du mal. Weißt, Einfach eine nein, einfach Holzterrasse, eine ganze Terrasse. Was Holz? Er muss sicher nicht aus Dirt. Vorher hast du gesagt, das ist gut. Schon? Ja. Lol, ist hier ein Creeper in die Luft? Ja, vorher bei mir. Ah, ich glaube nicht so bei der Sache. Hey, hast du. Also ja, bist nicht dabei gewesen. Wir sollten dann aber noch ein Holz haben. Weißt du, so habe ich jetzt gedacht, Terrasse. Ungefähr so und auch noch weiter raus. Aber dort tue ich den Dirt noch einmal weg. Soll ich mal hier ein bisschen alles mit Cleanstone anfangen ausfüllen? Ja, mach mal. Warte, aber ich würde noch nicht, weil vielleicht machen wir den Raum noch grösser. Ja, stimmt schon. Ich hätte jetzt gesagt, der wird noch ein bisschen. Ja, easy. Sieht auch mal schön aus. Wir müssen mal Holz anfangen. Oh, Holz. Holz. Geh jetzt ein bisschen tauchen. Hm? Ach, geht nicht. Oh na, what's my name? Oh na na, I don't care. Oh na na. Wie weit soll ich suchen? So. Ja. Ja. Okay, es gibt Nervigeres. Zum Beispiel. Hey, I just met you. Ah, So delete my number and keep the baby, ja. So gross. Oh, Oh. Ich hab noch Idee. Mal, das ist gut. Aber hier vorne der Glasboden. Ja, im Fall schon. Das ist mir auch gerade in den Sinn gekommen. Easy, wir müssen mal, geht einer go Sand holen und einer Holz. Ich hab schon Sand geholt vorhin. Oh, shit. Easy. Dann müssen wir ein bisschen go holzen noch. Jo. I will. Ich hab früher immer gemeint, I will heisst ich will. Ja. Ja, da sind noch Zeiten gewesen. Hier hat's dann noch Holz gehabt. Ja, es hat schon Holz noch. Wir brauchen gleich noch mehr. Ah, man muss so weit latschen für die Bäume. Oben drauf auf dem Hügel hat's einen. Ah ja. Ah, jetzt bin ich schon viel zu weit weg. Also ja. Wie merkst du eigentlich beim Fraps, dass die Festplatte voll ist? Ich hab's nicht beim Fraps gemerkt, sondern dank Windows. Und was hat's gesagt? Die Festplatte ist nicht. Geringer Speicherplatz. Die Festplatte ist jetzt gleich voll. Ist jetzt grad durch. Ja. Da kannst du gar nichts machen, gell? Oh Mann, ich hätte der alten Welt wollen bleiben. Das haben wir jetzt nicht verstanden. Ich hätte der alten Welt wollen bleiben. Aber dann bist du gekommen. Ey, die Hühner provozieren so. Irgendwie hure komisch, das Sprinten mal wegzudenken. Aus dem Minecraft. Ja. Aber das Sprinten beim Minecraft ist eh so ein bisschen eine Sache. Einfach jeder Gamer regt sich darüber auf. Findest Einmal viel. Weil, ja, wenn du nur Minecraft spielst, geht's, aber ich hab's jetzt so gemerkt, wenn du zum Beispiel nach Battlefield oder so zwischendurch zockst und dann wieder Minecraft. Ja. Aber dort ist ja meistens Sprinten auf Shift. Das pure Gegenteil. Tomo, was hast du hier oben gebaut? Wo? Hure Das Skulptur. Cobblestone-Zeug? Ja. Das ist ein Stegen. Aber zuerst habe ich mit Dirt gebaut und dann, weißt du, dort oben hat's Kohle gehabt, dann habe ich zuerst mit Dirt Ja, aber den baut Stegen das gebaut. Zeug wieder weg. Ja, der Dirt habe ich ja schon. I got an apple. Congratulations! Das ist ging bis Sonic Olympischen Spielen gekommen, wenn man gut ist. Congratulations. So, congratulations, Lation, Lation, Lation. Oh. Das nennt man mal. Oh, da hat's genug Sapling. Dann können wir bei uns noch ein bisschen Bäume nicht pflanzen. Bäume nicht. Ja. Ich finde den Sumpf wie Oh. so grusig. Genau, die Bäume sehen scheiße aus. Und so weiter. Nein, es sieht alles blöd aus. Boah, ganze 26 Holz habe ich. Das ist dann nicht nichts, hä? Ja. Hast du Zeug? Bone Meal? Nicht dabei, aber es hat Knochen. Mach's einfach so, wenn's dir ums Holzfarmen geht. Spagen. Easy, gib mal Knochen. Oder sind sie denen? Ja, in der Kiste. Ich geh schnell Nimm mal holen. Jerry, ich hole es sonst. Ja. Easy. Soll ich ein bisschen scheren? Ja. Ist das was ist? Ah ja. So nur eins, was mich fast ein Schaf. Kann sein, dass es wahrscheinlich bei dir so abhackt. Bei mir? Ja, oh, er hat Knochen. Ja, und jetzt finden wir einen. Keine Ahnung. Bei dir tut's manchmal auch ein bisschen. Easy, der ist auch ein Teamspeak-Server. Kann schon sein. Ja, jetzt der Kann unser schon. Games. Ja, jetzt unser Game-Server nur noch vier Slots. Aber Ja, ich da, hab's gesehen vorhin. Dafür 90 Tage mal. Das kostet nur 11 Slots. Für 90 Tage. Ja, vier Slots. Also, 11 Euro. Aber jetzt schon der. Im Moment. Ja, dir auch schuldet mir etwa noch im ganzen Erde. Jetzt sind es etwa 16, wo wir alle zusammen schulden. Also jeder etwa 2 Stutz. Einfach von zweimal Server Aber zahlen. das vermag ich nicht. Ja, das ist nicht das Problem, nur sieht man niemand mehr von denen. Stimmt. Das ist schon ein bisschen kacke. Ja, Mann. Für was Dann mal eigentlich wollen? Mafiosi. Zeugs beantragen, sie sollen gehen. Mafiosi. Habe ich gesagt Mafiosi? Nein, weißt du, der Mergi. Was merke ich? Er heisst Mergi Mafiosi auf Facebook. Das hätte ich doch gar nicht gesehen. Ja, der Demo hat's gezeigt. Tomate Susi. Ja. Aber mach nicht das Ganze zu. Was? Ja, ich meine, wir machen der Glasboden. Ja, wo genau? Ich würde Bis einfach wo? so Zweierrand. Die, also weißt du, schau. Ich zeig dir schnell, wenn ich es meine, man kann sie dann wieder ändern. Ja, der 6 zuerst. Nein. So. Und nachher hier. Hier, also so Zweierrand und dort ein Glas rein. Checkst? Mhm, das ist gut, ja. Ich weiß. Spaß. Kann sein, dass das ganz, ganz wenig länger dauert zum Abbauen. Also was? Als Dirt. Ich glaub's jetzt Aber nicht. habe ich das Gefühl. Und das nehmen wir auch noch die Reihe hier. Ja. Hast schon Glas haben wir schon. Hä? Haben wir Easy, ich glaub- übersehen? Die Folge ist schon mal wieder durch. Warte, ich baue noch schnell Tschüss die Eisen. zusammen und bis dann zum nächsten Mal, glaub. Nächstes Mal ist die vierte Folge oder so. Oh, da sind wir schon wieder Ja. gleich weit. Tschüss zusammen!